Weimar, das ist nicht nur der Markt und das Rathaus, unser Weimar ist auch noch der Park an der Elm. Und die Hunde und der Kot auf den Straßen, die Autos, die Rasen und Gassen und Karl August im Park, das ist Weimar. Und wir lieben das Weimar, das Schöne. Und so weiter.